Hallo miteinander, herzlich willkommen beim Let's Play Together Skyblock mit dem Thiago. Hallo zusammen. Und wir haben offscreen ziemlich viel weitergebaut. Wie man auch sieht, haben wir Monster Farm jetzt zweiseitig. Ja, das ist recht lang gegangen, wir haben ziemlich viel Cobblestone noch müssen farmen und dann haben wir sonst noch ein bisschen mehr Cobblestone gefarmt. Dann haben wir da hinten noch ein bisschen mehr Zeug angepflanzt und so. Ja, was haben wir noch alles gemacht? Ja, ich habe da noch die Erdblöcke da rauf da, weil ich das mal ein bisschen verschieben und so volle Baumpflanzungsdinger machen, ja. Ihr seht sie dann. Aber, Moment, jetzt wollen wir ja dort rauf. Ja, weil wir wollen dort rauf. Und wie man sieht, jetzt seht mich am Feilen. Look! Fuck! Nein! Nein! Oh oh. Oh Gott. Okay. Zweiter Versuch. What the fuck? Moment! Was machst du? Ender Pearl! Nein! Nein! Geil, das ist das Wasser. Das ist ja hure geil. Ja, das könnten wir eigentlich noch benutzen zum Raufgehen. Nein, nicht schon wieder ein Enderman. Aber ja, komm, jetzt mal mit dem Wasserlift durch. Und den haben wir auch noch zentral gemacht, wie man sieht. Und das Krasse ist, auf der Monsterfarm oben spawnen fast am meisten Monster. What the fuck? Aber auch nur in der Nacht. Ja. Wow. Nein, nein, nein! Ah! Oh oh. Oh oh. Wieso spawnen da die ganze Zeit so viel? Ja, ich glaub, da mit Ender Pearl ist doch am besten gewesen. Das Problem ist einfach, die können wir nicht so gut. Hey, wieso hat die Spinne überlebt? Die brauchen ein Schwert oder so. Das ist meins, glaub ich, oder? Ich habe auch eins. Oh, Fackel. Wieso ist alles unsichtbar? Wo ist mein Zeug? Ah, da. Es ist irgendwie unsichtbar im Fall. Oder Stein. Meine Fackeln fehlen, aber sonst habe ich alles. Ich habe 19. Ja, genau, das sind meine. Also, ich versuche mal raufzukommen. Ich auch. Aber da mal mit dem Schwert. Ah, jetzt zwei Schwerter. Eins könnte dir sein. Ja, vielleicht. Ich gehe mal eins. Ich gehe einfach mal eins runter, den Wasserfall runter. Ja. Ja, egal. Jetzt ist eh alles wieder runtergekommen. Nein. Okay, Nein. Ah. Nein, aber das ist doch so. Oh Mann, jetzt verrecken wir immer selber bei unserer Monsterfarm, weil so viel spawnt. Komm schon! Yes! Nein! Was sind meine Items? Hilfe! Ah, in meinem Inventar. Bist du hochgekommen? Ja, man kann es nicht wirklich hochkommen nennen. Hey, ich bin genau dort hingekommen, wo es. Ja. Es gibt so viele Items da, shit. Aber nicht genug Ender Pearls. Nein! Ja, vor allem müssen wir die Endermen killen, die immer überleben. Ich gehe immer wieder runter, weil ganz oben hittet die immer das Skelett. Es ist wirklich krass. Okay, es hat noch zwei Ender Pearls. Hey. Nein, what the fuck? Sobald ich da oben bin, werde ich abgeschossen. Fuck. Okay, es ist irgendwie. Ja, ich weiß auch nicht. Ach, mein Gott. Wir schaffen es irgendwie nicht. Ja. Und das ist unsere eigene Falle. Sie macht das selber fertig. Es ist eigentlich jetzt, anstatt Monsterfalle, ist es eher eine Falle für uns, habe ich das Gefühl. Ja. So, ich habe das Zeug wieder gut. Ah! Problem ist, mal schauen, vielleicht. Wir dürften nicht in der Mitte rum, wir müssten aussen irgendetwas haben oder so. Und Fuck! Geschützter Wasserfall. Hey, ich habe es im Fall geschafft. Mit ich bin aber auf der anderen Seite wieder rausgekommen. Ja, schau, du musst nur da drauf. Dich kann ich gerade brauchen. Nein! Da ist auch noch einer. Den überlebe ich nicht. Oder vielleicht schon. Nein, jetzt hat er den Kürbis mitgenommen. Da geht's nicht. Und Guck dir den den bekommen wir Enderman an. nicht mehr zurück. Verreck. Hey, Wert, wo ist es? So eine Verarschung. Kein Zum Glück, zweites es hat noch eine Seite, es hat noch eine Seite da. Kein zweites Schwert. Doch, ich habe noch eins. Genau, das stimmt. Da, nimm da. Kann ich Ender Pearl haben? Ich wollte aber auch mal. Nimm eine. Hast du zwei? Mhm. Ja, das wollte ich. Du hast jetzt zwei. Nein, jetzt habe ich noch eine. Nein, du hast wieder aufgenommen. Ah. Ja, sag doch da. Schon wieder. Ah. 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 Nein! Schon wieder. Was ist eine Melone? Dort. Yeah! Melone. Was das mal schafft. Aber schau, Melonen, jetzt haben wir mega viele Melonensachen, aber Melonen haben wir schon zwei Felder. Aber egal. Du musst einfach auf den Baum und versuchen, nicht an die Tür zu heilen, wie ich das vorhin gemacht habe. Fuck! Auf was für einen Baum? Was muss ich? Da rauf. Und ich habe es nicht geschafft. Ja, beim Portal hat es so Stege. Ich nehme jetzt mal Nein, ich nicht habe so. es nicht geschafft. Aber ich muss den Wasser... Nein, den Wasserbucket nehme ich sicher nicht mit, aber der bringt sich eigentlich nichts, aber egal. Was hast du so dabei? Nichts. Wie komme ich überhaupt auf den Baum? Ah, da. Beim Portal hat es Stege. Ja, voll. Oh, scheiße Enderman. Okay, von da. Von der Spitze. What the fuck? So. Ah. Und dann- Okay, wir haben wahrscheinlich mehr erwartet von dem Part. Ja, schon ein bisschen. Also eben dafür können wir das Holzzeug und alles präsentieren und alles Zeug, das wir gefarmt haben. Ui. Was ist mit dem Wasser? Ah nein, das ist nur. Da liegt der Wasserbucket rum. Den habe ich voll verloren oder so. Ja, das ist wahrscheinlich von dir. Krass. Schon wieder 41 Gunpowder, das ist schlimm, wie viel da gibt. In dem Fall würde ich mal sagen, machen wir irgendwie etwas anderes. Ja, voll. Hey, wir haben verdammt viele Mob-Drops schon. Ja, machen wir da vielleicht Ding, Bäume auch ein bisschen schöner. Und Kisten, schau dir die Kisten an. Die Kisten müssen wir aufräumen, also besser gesagt, mal ein bisschen schöner hin tun und so. Und da offen und so, alles mit drin. Schau dir's an. Fuck. Was Ich tue jetzt mal Bäume machen da. Ja, es soll mal ein Kürbis wachsen. Haben wir ja einen gehabt. Ja, und da ist der Enderman gekommen. Das regt einfach am meisten auf von den Enderman. Die kannst du gar nicht anders umbringen. Oder wir hätten Pistons, aber ja. Haben wir nicht. Ja. Dafür haben wir extrem viel Ding. Bone Meal. Also allgemein extrem viel Bones. Das hätte ich mir eigentlich schon erfüllt. Ja, voll. Wo ist jetzt das Zeug wieder hin? Es hat voll keine Ordnung in unseren Kisten. Es wird Nacht. Jetzt wird es auch ziemlich viele Monster wieder geben, oben drauf. Und ich hätte immer irgendwo runter. Aber schau doch die Ansicht an, ist geil, ne? Nachher wird es sowieso epischer, weil wir es noch erweitern. Ja, und wenn wir ein Kreuz daraus machen, eh. Aber es gibt jetzt schon so viel, wir können die eigentlich gar nicht, es bringt es überhaupt nicht, wenn wir es noch erweitern. Aber ja, es sieht geil aus. So, ich versuche jetzt noch in den Schuh zu gehen. Ich will es nicht überleben. Viel Glück. Okay, ich verrecke schon fast bei noch ein paar Meter. Nein, nein, nein. Nein. Verdammt. Die schiessen die immer ab, die Skelett. Das ist das Problem. Hä? Hey, hast du da so eine verdammte Plattform gebaut? Ja. Krass. Ist das für Bäume, oder? Ja. Ja, dann machen wir es mal schön und regelmäßig und so. Also ich bin schon mal dran. Gut. Ich muss unbedingt mein Zeug noch einsammeln zuerst. So. Ha. Ist heftig. Wenn man sieht, hat es dort oben. Nein, man sieht es nicht. Aber Wolle könnten wir sicher auch jetzt schon ein bisschen machen mit so vielen Strings. Ja. Aber wenn wir 10 Wolle von allem haben, so von dem her, da geht schon noch viel wahrscheinlich. Ja, also ziemlich. Aber ich glaube, wir brauchen Gras, oder? Wie Gras brauchen wir, weil sonst haben wir keine roten Sachen und so. Ah ja, mit Bone Meal könnten wir. Ah, da mach ich doch gerade schnell. Ich will einfach ganz viele Blumen haben. Und ich kann ja Blumen, glaube ich, wieder abbauen. Ja. Und Gras baue ich gerade wieder ab, dass wir ein paar Seeds bekommen. Ja, wäre auch noch eine Möglichkeit. Ja. Ja eh, wieso haben wir das nicht schon lange gemacht? Da könnten wir noch ein bisschen Weizen machen. Noch einmal. Komm. So. Voll geil, Mann. Kommt einmal eine rote Blume. Es ist zu wenig Grasfläche, habe ich das Gefühl, oder zu viel Zeug im Weg. Irgendwie beides. Ja, es ist verdammt viel Zeug im Weg. Vielleicht liegt es auch im Biom oder so, dass es so viel Gelbe und keine Rote hat. Aber ja, egal. Oh nein, ich glaube, es ist immer so, dass es zu Ja, viel Gelbe hat. Ja, bestimmt. Jetzt haben wir 6 Seeds und 6 Gelbe. Oh nein, da hier. Jetzt sollen wir gleich mal schauen, was ich mit dem machen kann. Wow, geil. Haben wir... Ja, jetzt müssen wir mit der schauen. Wieso bauen wir eigentlich nicht alles aus Holz? Das wäre ja sinnvoller. Das würde ja besser aussehen. Soll ich... Hey, Strings können wir eh fast nur für Dinge brauchen, für Wolle, oder? Wolle? Ja. Eigentlich nur. Also eigentlich kann ich grad alle Wolle craften, oder? Ja. Hennen wollen wir, glaub ich, noch nicht. Aber eigentlich bringt das Bett ja da gar nichts. Eben, ja. Ja, 23 Wolle hat es jetzt mal gegeben. Also da mit der weißen Wolle haben wir schon mal abgeschlossen. Jetzt müssen wir nur noch genug einfärben. Gelbe Wolle könnten wir auch schon. Gelbe Kürbisse, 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 Kürbisse. Abbauen. Ja, Logo. So. Das Geile ist, da geht gerade 4 Kerne. Das heisst, ich kann jetzt so ziemlich viele Pflanzen da. Nein. Wieso fast jetzt einfach schneien? Nein, und alles gefriert. Yay. Nicht wirklich gut. Und es hat jetzt... Hey, es hat jetzt... Jetzt haben wir 3 Melonenfarmen. Also nein, am besten erweitern wir es noch ein bisschen, dass es genug hat. Und zwar, da brauchen wir noch mehr Dirt. Oder wie wollen wir es machen? Weil... Erweitern Melonen oder was? Was wollen wir erweitern? Ich meine, look. Weil... Erweitern, weißt du so... Es hat jetzt 3 Melonen und eine Kürbisplantage. Ja. Ja, und dann geht's. Aha, ich hätte gedacht, das wären 2 Melonen und 2 Eben. Kürbis. Also soll ich jetzt eins zu Kürbis machen? Oder soll ich... Oder wollen wir es noch erweitern, weißt du, dass es noch mehr Platz hat? Das hätte ich eine Idee, wir könnten ja einen Kürbis machen, eine Melone, das Falsche? ein Was ist jetzt da? Melone? Wheat. Jetzt habe ich das Falsche gemacht. Haben wir noch Brot? Und mit Melonen haben wir wahrscheinlich ja schon genug zu essen. Dann. Ja. Und zwar Melonen sind eh wichtiger als Kürbis, wenn du dir so überlegst. Kürbis, aber Brot wäre auch noch nötig. Ja, aber Kürbis kannst du nicht so extrem brauchen wie die Melone. Wir könnten Schneegolems machen. Ja, aber da brauchst du nicht so viel wie von den Melonen. Mit den Melonen haben wir eben genug zu essen, das ist geil. Ich gehe wieder mal ein bisschen die Drops einsammeln. Easy. Und die Bäume wachsen schon. Dann bauen wir nachher diese Bäume weg. He? Das kann einigermaßen gut aussehen. Schon oder ein Enderman? Ja, also Ding nicht? wäre fertig. Gut. Ah, scheiße, ich habe kein Schwert, ich kann ihn nicht fertig machen. Ich kann eins. Und Strings gibt es immer viel weniger, habe ich das Gefühl. What? Strings hat es immer viel weniger, also es hat auch weniger Spinnen. Also falls sich noch jemand wundert, wieso dort Wasser ist, es ist wegen der Enderman, die regen dann ziemlich auf. Aber die Spinnen sind ja auch immer weniger wild. Aber schau jetzt mal, wie viel das es da schon hat. Wie viele Endermen? Überall. What the fuck? Ja, die bleiben dann unten dran, weil es schneit ja und dann spacken sie ab. Cool, gell? Die spacken wirklich schlimm ab. Überall ist das Violett in der Luft. Du kannst einfach im Schnee stehen und sie angreifen, die können dann Scheiß dagegen machen. Ja, machen wir das Zeug weg, das stört. Eben, was wir jetzt noch machen? Gehen wir Ruhe mit. Also nein, Ruhe können wir ja eben nicht. Hm. Wie Ruhe, aha. Ja, nein. Ja, hast du schon mal raufgeschaut, damit alle das sehen? Oder sehen wir es überhaupt? Ja, man sieht schon ein bisschen etwas dort und dort und dort und dort. Oh Gott. Oh Gott, ja, schon ein bisschen. Kaktus könnten wir auch noch übernehmen, oder? Theoretisch. Wo über? Ah ja. Oder sonst irgendwo hin tun. Aber eigentlich bräuchten wir noch ja. Mehr Dirt bräuchten wir weit, genau. Wo machen wir da? Und da braucht alles so viel Dirt. Also ich meine auch noch dazu Reed. Also die hure Zuckerrohr-Dinger. Ah ja, da brauchen wir auch noch, ja. Aber Weizen müssen wir ja auch noch machen. Ja, die können wir einfach irgendwo da hinquetschen. Wo? Haben wir... Einfach, ja, brauchen wir wirklich so viel Melonen? Ich meine, die sind ja ziemlich unnötig. Ja, nein, so viel brauchen wir nicht. Wir brauchen eigentlich noch viel mehr, aber... Ich habe gar nicht gewusst, dass wir von diesen schwarzen Saplings noch haben. Hm. Schon, ich auch nicht. Was für schwarze Saplings? Melonen? Die Verdammten. Die da. Hö. Egal. Wie machen wir das? Eine Birke haben wir auch. Hure geil. Hm. Und ich glaube, was auch noch neu in dem Update ist, ist, dass man einfach die ganze Zeit die normalen Saplings zum Wachsen bringen kann. Egal wie es bei denen gerade ist. Okay. Warum sind jetzt alle... Oh Gott, nein, zwei grosse Bäume. Oh shit. Oh, schlimm. Zwei! Oh Gott. Oh, Äpfel. Aber ja, ich würde sagen, dann machen wir im nächsten Part irgendwo weiter. Ja. Und dann vielleicht noch Kaktus über, oder? Oder so. Aber warte, ich hätte noch eine Idee, die wir den ganzen Wald hier verbrennen. Ja, zuerst vielleicht noch ein bisschen Holz draus holen oder so, aber ja. Die Melone gibt ja voll keine Nahrung, aber ja eben. Ciao zusammen, bis zum nächsten Part. Bis dann.